Hey Leute und herzlich willkommen zurück mal wieder zu einer Runde Java. Heute geht's um Kantenerkennung. Ich habe eine Anfrage gekriegt, ob ich das nicht mal auch machen könnte und ich dachte mir, ja klar, warum nicht? Machen wir mal. Und zwar eine Kantenerkennung ist was Wunderbares, denn sie wird so ziemlich für alle Filter benutzt oder für alles, was wir generell irgendwie mit Bildbearbeitung oder sowas haben, also irgendwelche Filter in Photoshop oder sowas. Die meisten nutzen Kantenerkennung. Wunderbar. Und ja, wir wollen uns das heute selbst schreiben. Gut. Als nächstes brauchen wir eine Methode, die uns unsere Pixeln oder unsere Farben von den Pixeln normalisiert. Die nennen wir einfach mal public, genau, public static int. Sie liefert uns ja eine Farbe zurück sozusagen, eine schwarz-weiß Farbe, also zwischen 0 und 255. Und die nennen wir jetzt einfach mal beschneiden. Klammer, Klammer. Und was wir hier als Parameter brauchen, ist eigentlich bloß ein Integer alt. Nennen wir es einfach mal alt. Okay, so, und was wir hier drin machen wollen, ist eigentlich recht simpel. Wenn die Farbe größer als 255 ist, dann wollen wir 255 zurückgeben. Wenn sie kleiner als 0 ist, dann wollen wir 0 zurückgeben und ansonsten die Farbe. Das heißt, wir haben hier if alt größer 255. Ja, eigentlich können wir das Ganze so abkürzen, dass wir überhaupt keine Klammern hier benutzen. Return 255. Else if alt kleiner 0, return 0 und else return alt. So, jetzt haben wir uns schon mal so ein kleines bisschen die Farbe zusammengeschnitten. Wir werden die Methode nachher brauchen. Ist relativ praktisch, wenn man die extrahiert hat. So, jetzt, was wir als nächstes brauchen, ist, wir benutzen eigentlich so Kantenfilter immer nur auf der Luminanz eines Bildes. Eine Luminanz ist eigentlich das Bild in Graustufen, aber in hübscheren Graustufen, kann man sich so vorstellen. Es ist halt die Helligkeit und nicht ungefähr die Graustufen im Mittel, sondern nach einer speziellen Messfarbe, wie man in etwa mit dem Auge die Farben sieht. Zeige ich euch aber auch gerade. Schreiben wir uns einfach mal hin. Public static liefert uns ein int array, denn es soll ja das ganze Bild ausgeben sozusagen. Okay, und jetzt, was wir hier rein wollen, beziehungsweise wie wir das nennen, ist Luminanz. Und wir wollen hier drin einfach bloß ein Buffered Image haben, Buffered Image IMG. Und ja, was wir hier drin machen, ist folgendes: Wir berechnen die Luminanz. Das bedeutet, wir bauen uns, wir kriegen hier tatsächlich einen Double Array sogar zurück, weil wir mit Gleitwerten arbeiten wollen. Wir bauen uns erstmal dieses Array Return, nennen wir es jetzt einfach mal, ist gleich, achso, ich glaube, ich hatte das andersrum gezeigt, dass man die Dinger hierher hängt, macht aber eigentlich nicht wirklich einen Unterschied. Egal, New Double. So, und wie groß soll das ganze Ding jetzt sein? Naja, wir nehmen einfach unser Bild, image.getWidth und image.getHeight. Das heißt, wir bauen das Ding so groß, wie das Bild selbst ist und geben es natürlich am Ende auch zurück, dass wir schon mal diesen nervigen Fehler da oben loswerden. So, und hier drin machen wir jetzt Folgendes. Wir iterieren einmal komplett durch das Bild durch, also x gleich 0, x kleiner image.getWidth, x plus plus. Und logischerweise auch noch y gleich 0, y kleiner image.getHeight, y plus plus. So, und hier drin berechnen wir, ja, das kleiner ist irgendwie nicht angekommen. Hier drin berechnen wir, wie diese Luminanz jetzt zustande kommen soll. Dazu holen wir uns erstmal die Farbe von dem aktuellen Pixel, also wir gehen ja einmal komplett durch das ganze Bild durch, da lesen wir einfach jedes Mal die Farbe von unserem Bild aus, image.getRGB an XY. Und jetzt schreiben wir in unser Array, das wir zurückgeben wollen, return von x, von y, genau die Luminanz rein. So, die Luminanz berechnet sich aus 0,299 mal rot. Das bedeutet pixel.getRed plus 0,587 mal pixel.getGreen. So nimmt das Auge nämlich die Farbe wahr. Also wir nehmen Rot viel, viel intensiver wahr als Grün und deswegen versucht man das hier auszugleichen sozusagen.
Genau. Und 0,114 mal Pixel.getBlue. So, das ist auch schon alles. Die könnt ihr auch für andere Dinge jetzt noch benutzen. Wir werden sie bloß für unseren Kantendetektor hier benutzen. Also eigentlich nur einmal, aber wir müssen sie eh schreiben. Also können wir sie auch gleich auslagern. Was wir jetzt hier machen, ist, wir ziehen uns erstmal von unserem Bild logischerweise unsere Luminanz. Das heißt, Double ist logischerweise auch wieder ein Array. Lum für Luminanz ist gleich, ja, natürlich die Luminanz von unserem Buffered Image. So, damit wollen wir jetzt coole Sachen machen und das tun wir hier drin in unserer Main. Ganz einfach, könnt ihr natürlich auch auslagern, wie ihr wollt. Und zwar, wir loopen einmal von x gleich 1. Achtung, nicht von 0 loopen, weil sonst habt ihr nachher mit dem Ganzen ein bisschen Problem. Weil wir einen Filter drüber laufen lassen werden. Und diesen Filter bauen wir uns jetzt als erstes mal, bevor ich diese Schleifen hier fertig schreibe. Dann wird es, glaube ich, ein bisschen klarer sogar. Und zwar, die Filter nennen sich Sobel-Filter oder Sobel-Operatoren. Die habe ich mir nicht selber aus den Fingern gesaugt, keine Sorge. Die muss man auch nicht auswendig kennen, dafür gibt es Wikipedia. Wir haben einen Filter für die X-Achse und einen Filter für die Y-Achse. Also einmal quasi Querkanten, einmal Hochkanten. Und ja, die geben euch ungefähr dann an, wie diese Kanten auszusehen haben. Sind zweidimensionale Arrays, und zwar 3 Kreuz 3 Arrays. Ich schreibe das gerade mal so hin, dass wir nachher hier nur noch, ja, 2. Nur, dass wir nachher hier nur noch die Dinger einpacken müssen, die Werte reinpacken und so sparen wir uns schon mal ein bisschen Zeit. So, wunderbar. Und natürlich Semikolon vergessen, war ja klar. Gut, also was wir hier reinpacken wollen, ist erstmal -1, -2, -1. In die mittlere Spalte kommt 0, 0, 0. Und rechts kommt 1, 2, 1. Ihr seht die Symmetrik hier so ein bisschen. Und jetzt kommt der interessante Teil. Jetzt machen wir das nämlich hier genauso. Nämlich 1, 2, 1. Und hier 0, 0, 0. Und in die untere Zeile, wer hätte es gedacht, -1, -2 und -1. Das heißt, die Dinger sind super schön symmetrisch. Okay. Oder, ja, man sieht auf jeden Fall die Ähnlichkeit zwischen diesen beiden Filtern. Wie gesagt, einer ist für X-Achse, einer ist für Y-Achse. Welcher ist, weiß ich gerade gar nicht so genau. Muss man aber auch nicht wissen, weil wir sie nachher gleich behandeln werden und zusammenfügen werden. Okay, so, jetzt sind wir wieder da unten und wollen diese Filter hier auf unsere Luminanz anwenden. Und deswegen gehen wir auch nur von 1 ab, weil wir nachher einen Dreierfilter über jedes Pixel drüber laufen lassen. Wenn wir das am Rand auch machen, haben wir ein Problem, weil wir dann bei -1 landen würden und das erste Pixel ist irgendwie nicht definiert. Wer hätte es gedacht? Okay, wir lassen x kleiner Width laufen. Wir lassen x immer 1 größer werden. Wer hätte es gedacht? Und wir machen dasselbe nochmal für y. For int y gleich 0, 1, y kleiner die Höhe, y plus plus. So. Und jetzt hier drin können wir sagen, wir wollen die Filter bauen. Und dazu brauchen wir erstmal Ergebnisse von unseren Filtern sozusagen. Das bedeutet, wir holen uns hier 2 Grauwerte, oder ja, was heißt Grauwerte? Wir holen uns einmal den Grau-X-Wert und einmal den Grau-Y-Wert. Okay, ich mache erst den Grau-X-Wert fertig. Apply Kernel. Kernel heißt Filter und jetzt wollen wir noch sagen, wo wir ihn drauf applyen sollen. Oder wir machen es einfach direkt hier drin, ist eigentlich egal. Können wir auch machen. Ja, wir machen das hier drin direkt. Einfach 0 am Anfang und int gray y ist auch 0. So. Und jetzt sagen wir hier drin, okay, wir nehmen wieder eine Vorschleife. Das heißt, wir haben nachher eine vierfache Vorschleife hier drin. Ihr seht, Bilder machen Spaß. Int i gleich 0. Ja, nicht gleich 0, weil wir 1 links davon anfangen. Also was wir mit einem Filter machen ist, wir haben sozusagen, wenn das unser Bild ist, dann ist der Filter immer genau auf diesem Pixel hier drauf, also quasi in dem mittleren Pixel und läuft einmal komplett drüber. Das heißt, was wir machen ist, wir nehmen hier das linke obere, also wenn wir tatsächlich nur um diesen Pixel hier, oder für diesen Pixel, das ist jetzt XY, für diesen Pixel wollen wir die Farbe berechnen. Dann legen wir da den Filter drauf, nehmen von unserem Bild den linken oberen Wert und multiplizieren den mit dem Filter links oben. Dasselbe machen wir dann mit oben Mitte, oben rechts und immer drauf addieren, immer weiter drauf addieren.
Und dadurch bekommen wir ein, ja, sozusagen ein gefiltertes Bild. Das macht man recht häufig, wenn es um Bildverarbeitung geht. Habt ihr wahrscheinlich auch schon in den anderen Videos von mir gesehen, solche Filter darüber laufen zu lassen. Okay, also wir laufen los von -1, weil wir sind ja hier und wir wollen aber die linke Seite auch ablaufen. Wenn wir bei 0 anfangen würden, würden wir hier und da geht es nicht weiter. Deswegen müssen wir bei -1 anfangen. Wir fangen hier an, 0, 1, weil wir ja genau in der Mitte sozusagen diesen Pixel haben. Okay, also int i gleich -1, i soll bis 1 laufen. Das heißt, wir wollen eigentlich kleiner als 2 sein, nicht kleiner gleich 1, kleiner gleich schreibt man irgendwie normalerweise nicht, und i++ logischerweise. Gut, dann sagen wir hier for int j gleich -1, dieses 0 ist bei mir irgendwie schon so fest drin, dass es automatisch kommt, j kleiner 2, j++. So, und hier drin berechnen wir jetzt oder addieren wir was auf unsere Grauwerte drauf, nämlich wir wollen ja diesen Wert, also quasi jeden Wert einmal mit dem Wert von unserem Bild multiplizieren. Und das, oder von unserer Luminanz besser gesagt, wir wollen das Ding hier über die Luminanz drüber laufen lassen. Deswegen sagen wir jetzt hier, okay, Gray x ist gleich, und wir nehmen jetzt hier die Luminanz an der Stelle, so, und jetzt wird es ein bisschen kompliziert, x, weil wir ja hier genau bei x sind, an der x-ten Stelle, das ist x. Aber jetzt wollen wir ja hier oben anfangen und hier unten aufhören. Das heißt, wir sagen x plus i, weil das fängt ja bei -1 an und hört bei 1 auf. Also x plus i und y plus j. Deswegen haben wir bei -1 hier angefangen und sind bis 1 gelaufen. So, jetzt wollen wir aber natürlich den Filter nicht von -1 laufen lassen, weil hier vorne ist ja nichts. Das ist ja ein stinknormales Int-Array. Quasi ein zweidimensionales Int-Array, aber okay. Deswegen sagen wir hier Filter 1, an der Stelle 1 plus i und 1 plus j. So, und das ist sozusagen mein erster Wert. Und jetzt haben wir hier natürlich das Problem, wir sind hier im Bereich von Doubles. Da sagen wir jetzt einfach mal math.round und stopfen den da rein. Super. Und das ist eigentlich auch schon alles, was wir brauchen. Jetzt müssen wir ihn nur noch hier casten. Und dann passt das Ganze. Und was wir jetzt machen ist, wir machen genau dasselbe, nur für den y-Wert und den zweiten Filter. So, und jetzt haben wir die beiden Werte. Jetzt können wir nach der Formel auch von Sobel, von diesem guten Herrn, der die Kantendetektion irgendwie vorwärts gebracht hat, den Wert berechnen, also int gray, den Grauwert sozusagen berechnen. Und dazu brauchen wir unsere Funktion beschneiden hier oben, weil wir die Werte natürlich anpassen müssen. Die können hier zu groß sein. Wir wollen ihn beschneiden, und zwar einmal die Wurzel, also wir wollen im Prinzip den Abstand berechnen von diesen beiden Dingern hier. Und zwar machen wir das über die Wurzel von a² plus b², wer hätte es gedacht. Also sagen wir, a² ist gray x mal gray x, das ist ja ein Quadrat im Prinzip, plus gray y mal gray y. So. Und das ist jetzt unsere wunderbare Funktion, unsere Berechnungsformel. Wir berechnen sozusagen einfach den Abstand zwischen diesen beiden Dingern. Jetzt haben wir natürlich noch ein Problem, wir müssen das Ganze in int casten. Ups, nein, das war so nicht gedacht, mein Freund. Du machst bitte hier die Klammer zu und nicht da hinten. So, und, doch, da hinten muss die Klammer auch noch zu. Warum auch immer er mich da rausschmeißt. Naja, gut. Und jetzt haben wir dieses Gray-Pixel hier berechnet. Jetzt können wir das tatsächlich setzen. Einfach bei unserem Bild image.zrgb, und zwar anstelle x, anstelle y, und zwar mit der Farbe, ja gut, New Color, New, ach komm schon, Color, und zwar, welche Farbe soll es sein? Es soll ja eigentlich Graustufen sein, und Graustufen haben überall denselben Wert drin stehen, also Gray, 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 und zwar .getRGB. Das macht das alles für uns, dann müssen wir keine Hässlichkeiten machen. Genau, super. So, und mir ist gerade aufgefallen, dass wir hier vergessen haben, -1 abzuziehen. Wir dürfen natürlich auch nicht an den rechten Rand rangelangen, weil wir hier auch bis 1 gehen und nicht bis 0. Deswegen müssen wir hier auch wieder 1 abziehen, damit das ganze Ding durchlaufen kann. Und natürlich wollen wir hier nicht irgendwie einfach nur den Wert setzen, sondern wir wollen ihn ja addieren. Sorry, das habe ich irgendwie gerade vergessen.
dieses Plus gleich zu schreiben. Wir wollen ja hier diesen Wert mal den linken oberen Wert plus diesen Wert mal den linken oberen Wert und so weiter und so fort. Das sollte natürlich dabei sein. So, und was wir jetzt bekommen ist, wir führen quasi den Filter, also den Sobel-Filter auf unseren Werten aus, auf unserer Luminanz von dem Bild aus, und was wir bei rausbekommen, wenn wir es rauslassen, ist was richtig Cooles. Ich zeige euch erstmal kurz das normale Bild. Das steckt hier bei mir nicht mehr in SRC drin. Wo steckt es dann? So, da ist es. Das ist das Originalbild. Wenn wir das Ganze jetzt ausführen und dieses Output generieren lassen, wird dieses Bild zu diesem hier. Wir haben die Kanten also offensichtlich gefunden. Und man sieht, die Kanten sehen auch einigermaßen so aus, wie sie glaubwürdig wären. Das heißt, wir haben hier wirklich, je weißer eine Kante ist, desto kantiger ist es da. Also desto mehr ist da ein Übergang. Ihr seht, hier haben wir besonders starke Übergänge, immer da, wo der Rand ist. Und an den Flammen haben wir nur so ganz leichte Übergänge. Okay, also habt ihr gerade euren eigenen Kantendetektor geschrieben. Und ja, ich hoffe, es hat euch sehr gefallen. Falls euch das Video gefallen hat, würde ich mich freuen, wenn ihr einen Kommentar, ein Like, ein Abo oder ein Share sogar da lassen würdet. Und ansonsten hören wir uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.